Er bringt Feuer in Form. Dominique Imbert, der französische Künstler, macht aus Kaminen kunstvolle Designobjekte. Als Kind, als Jugendlicher mit 12, 13, 14 Jahren habe ich angefangen, Möbel aus Stahl zu formen oder kleine Figuren zu biegen. Damit bin ich dann zum Dorfschmied gegangen, um Schmieden zu lernen. Und so hat eigentlich alles angefangen. Heute, 40 Jahre später, ist er mit der gleichen Begeisterung dabei und formt Kamine. Und die sehen aus wie kunstvolle Wandbilder. Manchmal scheinen sie im Raum zu schweben. Dominique Imbert hat eine neue Generation von Kaminen erschaffen. Dabei wollte er eigentlich Skulpturen formen. Aus der Not heraus zündete 1966 seine erste Kaminidee. Dominique Imbert hatte seinen Job als Lehrer gekündigt, wollte als Künstler arbeiten und lebte in einer Ruine. Weil er fror, stellte er aus dem Material für seine Skulpturen einen Kamin her. Freunde waren begeistert, die Leute im Dorf eher skeptisch. Man hat mich schlichtweg für verrückt erklärt. Einfach für jemanden, der völlig übergeschnappt sein muss, seinen Posten in Paris als Lehrer zu quittieren, um in einer Ruine zu leben und Skulpturen oder Kamine zu machen. Das wurde im Dorf als völlig verrückt empfunden. 1967 bringt er den Giro Focus heraus, den ersten freihängenden, um 360 Grad drehbaren Kamin. Als Kunstobjekt wird er 1998 im New Yorker Guggenheim Museum präsentiert. Heute ist Dominique Imberts Ruine Sitz seines Unternehmens. 85 Mitarbeiter produzieren 3000 Kamine pro Jahr, den teuersten für 25.000 Euro. Hightech-Design, wohin man schaut. Bis heute versteht sich Dominique Imbert aber nicht als Designer, sondern als Künstler. Diese Arbeit ist sehr, sehr interessant. Sie gibt mir unheimlich viel. Ich liebe die Arbeit mit Stahl. Wenn ich sehe, wie dieses harte Material weich wird, aussieht wie ein kleiner Vulkan, die Funken sprühen, ist es wie der Anfang der Menschheit. Es ist wie der große Urknall. Die Skulpturen. Nur noch eine Erinnerung. Aber das macht dem Künstler nichts aus. Dominique Imbert hat seine Passion gefunden. Heute sind die Kamine seine Skulpturen.